Ich habe gestern im Badehaus Guten Abend. Hallo. Das ist der absolut Abend. Bequemste Ort hier in der ganzen Stadt und wir sitzen hier in der Kälte im Regen. Darf ich mich kurz ausruhen? Natürlich. Natürlich dürfen Sie. War natürlich. Danke. Ich weiß jetzt nicht. Hab gehört, das Hallo, ist Achtung mit der spät Gitarre. wird. Achtung. Achtung, was? Achtung. Achtung mit der Gitarre. Wir können, au, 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 au. Aua. Entschuldigung. Ist okay. Das ist okay, in Ordnung. Ja, ich hab gehört, du spendierst uns ein Bad. Was? Ich Nein. spendiere euch ein Bad. Ja. Ach, ist das so? Hab ich gehört. Ach so. Damit ihr nicht mehr so stinkt. Ja, das wäre eigentlich eine gute Idee. Wohnt ihr hier? So ein Luxusbad? Wir, ja. Seid ihr Einwohner dieses Dorfes? Ja. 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 Das ist doch sehr gemütlich. Vielen Dank. Finden wir Nicht so auch. Stressig wie bei den anderen Dörfern. I'm very strong. Wo kommen Sie denn her? Ich komme vom Osten. Ich bin vom Osten hierher geleitet. Okay. Ich bin Postbote Ah. Und professioneller Goldschöpfer bin ich auch. Nee. Ich mache das schon 50 Jahre. 50 Jahre. Oh. Haben Sie mal einen Edelstein gefunden? Ja, aber das war schon lange her. Oh, sowas muss aufregend sein. Ich habe sogar mal einen schwarzen Diamanten gefunden. Was hat der so gebracht? Der war zu meiner Zeit, war der um die 1 Dollar wert. Oh. Aber heute ist er viel mehr wert. Heute ist er um die 5 Dollar wert. Oh. Ja, das ist ja schon mal was. Und stellen Sie sich vor, ich hatte fünf von denen. Also waren Sie ein reicher Mann. Kann man so sagen. Stimmt, immer noch ein reicher Mann. Kommt drauf an, wie Sie reich ansehen, verstehen Sie. Ich bin zum Beispiel reich an Brüdern. Ich gehöre zu den James-Brüdern. Wir sind so 16, 20, keine Ahnung, vielleicht auch 30. Ich wünsche Ihnen noch einen angenehmen Abend. Und danke. Genau. Danke. Ihnen auch. Gute Reise und passen Sie auf sich auf. Danke.